Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video auf dem TGP Motorracing Kanal. Heute haben wir wieder eine Edition für euch und zwar die Giulia Edition. Wer das ein oder andere Video von uns schon gesehen hat, ihr kennt das Prozedere. Die steht schon wieder hier. Wunderschön, wirklich. Boah, ich weiß gar nicht mehr, welche Edition meine Lieblingsedition ist. Ich würde sagen, wir gehen auf jeden Fall gleich mal rein in den Bike Porn. Ihr seht sie jetzt und danach gehen wir rein in die Details. Ihr kriegt auch wieder diesmal alle Preise mit, damit ihr auch wisst, was ungefähr so ein Umbau kostet. Genau, vorab, die Preise sind Listenpreise inklusive 19% Mehrwertsteuer. Genau, damit es da kein Durcheinander gibt. So, jetzt auf jeden Fall viel Spaß beim Video und ich würde sagen, wir sehen uns gleich zu den Details. Hier steht sie. Es ist ein bisschen windig. Ich hoffe, ihr könnt mich aber trotzdem ganz gut verstehen. Wenn ab und zu mal der Wind auf jeden Fall reinrauscht, dann tut es mir auf jeden Fall leid. Aber der Wind ist heute egal. Schaut euch die Giulia an. Oh mein Gott, wie schön ist sie bitte geworden. Ich würde sagen, wir gehen einfach gleich direkt ein auf die Details. Also wir haben so gut wie bei allen unseren Editions hier wieder eine Superbike-Verkleidung. Superbike, deswegen, wer es noch nicht weiß, die Superbike-Verkleidung ist um 5 cm breiter, das heißt hier 2,5 cm und hier. Genau, auch von AP Carbonline, diesmal in der 200G-Variante. Die Estella, die ihr ja schon gesehen habt, die hat die 400G-Variante drauf, also 200G und 400G ist im Prinzip der Unterschied, dass hier die Körnung ein bisschen anders ist. Das ist eher so, ja, das klassische Carbon. Genau, auf jeden Fall Superbike-Verkleidung. Superbike-Verkleidung hat auch noch den Vorteil, dass ihr hier dieses Airbox-Stück nicht mit dem Seitenteil integriert habt, sondern ihr habt hier komplett den Rahmen freiliegend. Erstmal natürlich auch für die Hitze besser, das heißt, hier drunter staut sich unter der Verkleidung nicht die Hitze, sondern kann einfach direkt weg. Und natürlich auch für die Demontage der Verkleidung einfacher. Ich kann euch das mal kurz zeigen. Wir haben hier 1, 2, ich glaube da hinten 3, genau hier vorne noch 4, 5, 6 Schnellverschlüsse, obwohl hier hinten noch einer, also 7 Schnellverschlüsse. Und dann kann das ganze Seitenteil abgenommen werden und man kann hier komplett an die Seite dran. Deswegen, also Superbike-Verkleidung auf jeden Fall eine richtig, richtig coole Sache. Gibt es auch in einer Nicht-Carbon-Variante. Die hatten wir zum Beispiel bei der Chiara Edition schon. Genau, ich weiß gar nicht, die Chiara, doch, die habt ihr schon gesehen. Die ist auf jeden Fall hier rechts oben mal verlinkt, da könnt ihr euch die nochmal anschauen. Genau, dann hier hinten ganz normal das Heck mit einem anderen Tank, da kommen wir aber gleich noch drauf zu sprechen. Genau, jetzt haben wir natürlich erstmal hier die Verkleidung. Dann auf der Verkleidung ist wieder eine schöne Folie drauf und zwar foliert von Favela Industries. Hier unten ist auch nochmal sein Logo. Danke Luis auf jeden Fall nochmal für diese wunderschöne Idee. Und zwar war das so, der Kunde hat uns den Auftrag gegeben, er sucht oder beziehungsweise möchte ein Bike haben, das in den Farben von seinem Lederkombi ist. Er hat diesen Dainese Lederkombi, der in so einem dunkelrot, neonrot ist, im Prinzip genauso wie das Bike. Ich kann es euch hier mal einblenden, damit ihr mal den Kombi gesehen habt. Genau, und ja, das war im Prinzip der Auftrag. Erstellt mir einfach ein Design, was auch einfach zu meinem Lederkombi passt und schaut sie euch an. Ich hätte niemals geglaubt, dass die Giulia so hübsch wird mit den Farben. Ja, einfach geil. Also vor allem auch dieses Rot hier in echt wieder wunderschön. Ich hoffe, es kommt auf der Kamera natürlich auch so rüber, wie es hier in echt ist. Ja, das auf jeden Fall schon mal zur Folierung. Dann haben wir hier das Windshield, ist von Fabri, ist auch aus der Superbike. Im Prinzip genau das gleiche Windshield, was Bulliger und Bautista auch auf der Superbike fährt. Ihr seht auch
ist auf jeden Fall auch deutlich höher als original. Was ich ja komplett vergessen habe zu erwähnen, es ist eine Ducati Panigale V4R, noch eine ältere, also sprich die von 2019 bis 2021 gebaut wurden. Die hat jetzt sogar noch die alten Winglets drauf. Hier haben wir jetzt natürlich mit der Superbike-Verkleidung die neuen Winglets drauf. Also man sieht gar nicht mehr, dass es im Prinzip die alte V4R ist. Genau, also damit ihr Bescheid wisst, als Basis haben wir hier die V4R. Somit genau, gehen wir auf jeden Fall mal jetzt in die Details rein, was wir hier verbaut haben. Also ihr seht im Prinzip unten alles noch original. Haben wir noch die originale V4R-Felge mit den originalen Bremssattel. Ihr seht aber hier schon unser Logo drauf. Und zwar haben wir bei der Gabel das originale Cartridge rausgebaut und haben hier ein FGK-Cartridge reingesetzt. Das FGK-Cartridge funktioniert deutlich besser als das originale V4R-Cartridge. Und auch gerade mit der Abstimmung für den Fahrer können wir hier viel mehr rausholen als bei der originalen V4R-Gabel. Genau, das ist zu dem Grund, warum wir das auf jeden Fall umgebaut haben. Genau, der Umbau ist möglich, wird von Öhlins jetzt so nicht ausgeschrieben. Wir können das aber theoretisch umbauen. Man muss noch ein, zwei Sachen wissen, die man dazu braucht. Genau, aber wie ihr seht, es funktioniert. Wir haben das auch schon bei einigen Kunden gemacht. Und es ist wirklich ein viel besseres Fahren, als wie mit dem ganzen originalen Zeug da drin. Erstmal ist das originale Zeug alles für die Straße ausgelegt. Auch wenn die V4R für die Rennstrecke ist immer noch ein Straßenbike. Dann muss es natürlich auch ausgelegt sein für 2 Personen. Ja, und das Cartridge ist einfach jetzt rein für den Fahrer ausgelegt. Wir haben es komplett abgestimmt. Das ganze Setting auch, was im Prinzip in Cartridge liegt, ist abgestimmt auf den Fahrer. So, dann bleiben wir im Prinzip gleich oben. Hier sehen wir noch was Zweites von Öhlins, und zwar den Öhlins Lenkungsdämpfer, hier die Blackline. Genau, glaube ich, kennt auch der eine oder andere. Dann gehen wir hier mal so ein bisschen nach rechts. Hier haben wir die Spider Racing Lenker mit dem 42er Offset. Haben wir hier auf der rechten Seite, genau, und dann hier auf der linken Seite natürlich auch noch der andere Lenker. Dann haben wir hier rechts gerade schon gesehen den Lenkerschalter, der auf der Bremspumpe sitzt. Der ist von Chaprime, sprich man kann sich hier den Lenkerschalter kaufen, wo bei der Bremspumpe dann die Klemmung im Prinzip einfach wegfällt. Und der Lenkerschalter ist jetzt die Klemmung. Genau, das heißt, es gibt hier 2 Versionen. Einmal die Standardversion, weil die Standardpumpe im Prinzip gerade angeschraubt ist. Und dann gibt es eben für die ganzen Brembo, CNC und die ganzen MotoGP-Bremspumpen die schräge Anschraubung. Genau, gerade schon erwähnt, hier die Bremspumpe eben von Brembo. Dann einen Domino Kurzhubgasgriff mit Domino-Lenkergriffen in Rot. Hier einmal rechts und auch einmal auf der linken Seite. Ihr seht, das ganze Bike ist schon ein bisschen benutzt worden. Das heißt, auch die Lenkergriffe waren schon mal in Benutzung. Das werdet ihr auch später nochmal bei der Auspuffanlage sehen. Die war nämlich auch schon dran. Genau, das sehen wir aber gleich. Dann kommen wir hier nochmal ganz nach vorne. Hier haben wir die Melotti Dashboard Protection. Schützt im Prinzip das Display bei einem Sturz. Man kann auch einfach hier den Bügel hochziehen und hier auf der anderen Seite auch und kann im Prinzip dann die Scheibe rausmachen und eine neue Scheibe reinmachen, falls die kaputt sein sollte. Sonst hier hinter ist im Prinzip alles Aluminium gefräst und schützt somit das originale Dashboard im Falle von einem Sturz. Bevor wir da ein bisschen weitergehen, zeige ich euch hier noch mal ganz kurz den Luftkanal. Das ist auch ein Superbike-Luftkanal. Hier hinten könnt ihr mal sehen, ist nicht mehr viel übrig von dem originalen Zeug. Also der ganze Halter im Prinzip wurde hier weggemacht, die ganze Lichtmaske, alle Kabel, die hier vorne sind, ja, haben wir hier schön zusammengebunden und im Prinzip ist jetzt hier vorne gar nichts mehr drin. Können wir auch hier noch mal den Lufteinlass von der anderen Seite anschauen. Ihr seht, die Ducati kriegt auf jeden Fall deutlich mehr Luft als original. Also hier auch der Superbike-Halter zusammen eben mit der Superbike-Front. Dann haben wir hier noch einen Full Six Kotflügel, im Prinzip auch in diesem Satin. So ähnlich eigentlich wie die Folie, sage ich jetzt mal von der Art her. Genau, der ist von Full Six, der war schon vorab dran montiert. Und dann haben wir auch vorher schon gesehen, hier haben wir noch den Febur Kitkühler. Der, wie ihr sehen könnt, ist auch schon gelaufen. Schauen wir mal, ob wir den hier von der anderen Seite noch mal ganz kurz drauf kriegen. Ja, hier seht ihr noch mal den Ausgleichsbehälter. Ja, da können wir jetzt leider nicht so gut reinschauen. Hier von oben vielleicht noch mal, sieht man ihn, glaube ich, ganz gut. Genau, also Febur Kitkühler. Hier auch montiert bei der Giulia. Dann auf der linken Seite haben wir noch den Chaprime Lenkerschalter in so einem Italien-Design. Also im Prinzip, genau, die Knöpfe oder die Buttons sind ja austauschbar. Die haben wir jetzt ja in so einem Italien-Design gelegt. Dann kommen wir in die Mitte. Da haben wir den Chaprime Kill Switch Button. Der ersetzt den originalen Zündschlüssel. Das heißt, hier kann man draufdrücken, dann wird das Bike angehen. Das machen wir auf jeden Fall später gleich, weil ihr wollt ja bestimmt auch nochmal die Auspuffanlage hören. Genau, da kommen wir aber gleich dazu. Dann haben wir hier noch CNC Racing Tankdeckel. Das ist im Prinzip ein Schnellverschluss-Tankdeckel. Also einfach hier, wie ihr gerade gesehen habt, um eine halbe Umdrehung drehen. Dann lässt es sich aufmachen und mit einer ein bisschen schwierig hier gerade unter noch zu filmen. Genau, und dann mit einer halben Umdrehung im Prinzip wieder schließen. Also CNC Racing Tankdeckel.
Und dann hat der ein oder andere schon gesehen, das wird nicht der originale Tank sein. Es ist der Rade Garage Tank. Den findet ihr auch zum Beispiel bei uns im Shop. Der Rade Garage Tank ist im Prinzip ein super Gadget, gerade für größere Fahrer, beziehungsweise gerade wenn ihr eure Ergonomie ein bisschen verbessern wollt. Der Tank bietet bis zu 7 cm mehr Platz oder beziehungsweise mehr Sitzfläche. Dann könnt ihr mittels Excenter die Sitzhöhe noch mal ein bisschen verstellen. Allgemein ist der Tank echt richtig cool gelungen. Also wirklich auch von Kniewinkel her sehr ähnlich wie MotoGP. Wer den EICMA-Vlog zum Beispiel gesehen hat, der hat auch gesehen, die MotoGP beziehungsweise jetzt auch die neue Ducati Panigale V4, die ist hier sehr schlank. Und auch der Tank, ich glaube, ihr könnt es ganz gut erkennen, hat hier einen super schlanken Kniewinkel. Dann hier auch noch mal für das Knie im Prinzip, ja, ich weiß gar nicht, wie ich es nennen soll, so eine Kante drin. Ich glaube, ihr könnt es ganz gut erkennen. Dann, was ein weiterer Vorteil von dem Tank ist, ihr könnt den Tank komplett mit dieser Schraube und auf der anderen Seite die zwei, also mit 4 Schrauben könnt ihr den kompletten Tank runternehmen und ihr könnt hier hinten bzw. an dem Zylinder alles machen. Ihr könnt das Federbein ausbauen, alles drum und dran, also wirklich nur 4 Schrauben und unten der Tankanschluss, dann kann der komplette Tank runtergenommen werden. Ja, brutal. Der ganze Heckrahmen entfällt auch. Das heißt, hier der originale Heckrahmen, der da dran war, der kann weg. Auch hier hinten das Plastikteil, was hier drauf sitzt, kann weg. Genau. Man braucht im Prinzip nur noch die originale Abdeckung. Hier könnt ihr mal sehen, wie das von hinten aussieht. Also das hier ist alles noch Tank. Genau, das hier unten ist auch noch der Tank. Ich zeige euch den mal noch von der anderen Seite. Da kann man auch noch mal ganz kurz erkennen, die liefern hier so einen Mini-Heckrahmen mit. Also der geht ungefähr bis hier, bis zu dem Anschaupunkt. Genau, das ist der einzige Heckrahmen, sage ich jetzt mal, den ihr dann noch habt. Der Rest ist alles der Tank. Jetzt fängt es hier leichtes Regnen an, aber ich hoffe auf jeden Fall, dass ich noch trocken bleibe. Dann haben wir hier von Race Seats den Racing-Sitz. Den können wir auch komplett customizen. Ja, jetzt haben wir hier eine relativ flache Variante gewählt für den Fahrer, damit er auch viel Platz hat. Wir können den zum Beispiel auch noch höher machen. Sprich, wenn man zum Beispiel ein größerer Fahrer ist, noch einen besseren Kniewinkel haben möchte, dann kann man den auf jeden Fall noch ein bisschen aufpolstern. Man kann den aber auch ein bisschen abpolstern. Also der ist komplett customized. Genau, hier haben wir auch Giulia Edition einsticken lassen. Ja, das ist das gleiche Material, was auch in der Superbike zum Beispiel gefahren wird. Ja, geht auch im Prinzip hier für den Tank. Man hat auch vorher hier schon ein bisschen rausblitzen sehen. Hier haben wir noch die Storm Grips, die Vulcano. Genau, im Prinzip so Anti-Rutschpads. Ich glaube, die kennt auf jeden Fall der eine oder andere von euch auch. So, dann würde ich sagen, kommen wir mal hier in die Mitte. Da seht ihr STM-Trockenkupplung, die original bei der V4R drin ist. Mit dem Spider Racing Kupplungsdeckel, der im Prinzip diesen Airflow Boost hat. Hier haben wir auch Giulia Edition einlasern lassen. Genau, der Airflow Boost wirkt im Prinzip das, dass eben die Luft hier reinkommt und der Dreck von der ganzen Trockenkupplung natürlich auch besser raus kann dann. Ja, und ihr seht allgemein das Design natürlich von dem Deckel. Macht auch ein bisschen was von der Optik aus. Dann, wenn wir weiter nach links gehen, haben wir die Spider Racing Fußrastenanlage, und zwar die Evo Fußrastenanlage in Silber. Das zeige ich euch auch nochmal von der anderen Seite. Ich glaube, die Fußrastenanlage haben wir fast bei jeder unserer Edition verbaut. Ja, wunderschöne Fußrastenanlage. Also für mich auch eine der schönsten Fußrastenanlagen auf dem Markt. Wenn wir schon mal hier auf der Seite sind, können wir noch ein bisschen nach links schauen. Hier haben wir noch die Lichtmaschinenabdeckung. Ihr seht, die wurde auf jeden Fall schon benutzt. Genau, dann kann ich euch noch zeigen, hier V4R Federbein. Das haben wir auch geupgradet für den Fahrer. Also das ist alles auch komplett individuell dann auf ihn abgestimmt. Dann haben wir hier noch eine Carbon-Schwingenabdeckung. Und wenn wir hier weiter nach rechts schauen, dann sehen wir das Sita Quick Fit Sprocket Hub. Das heißt, ihr könnt die Kettenräder mittels Schnellwechselsystem easy hin und her bauen. Im Prinzip einfach nur die 6 Schrauben hier um eine halbe Umdrehung öffnen, dann kann das Kettenrad rausgenommen werden und dann könnt ihr schon das nächste reinstecken. Also gerade wenn man auf der Rennstrecke ist und ab und zu mal ein bisschen was probieren will, super einfach. Viel besser als das originale Kettenrad, weil da müsst ihr im Prinzip den Kettenradträger plus die Schrauben hier alle aufmachen, dann das komplette Teil rausmachen, dann wieder alles komplett rein, wieder den Träger drauf, wieder die Muttern drauf, und das ja, verbraucht einfach sehr viel Zeit. Also gerade für die Rennstrecke super cool, was Sita hier gemacht hat. Dann auch den Sita Kettenradträger, wie ihr sehen könnt. Dann haben wir hier noch rote Alumuttern, um das Ganze hier ein bisschen zu verschönern mit dem kompletten Design. Dann, ihr seht es schon, Gold glitzern. Es ist eine DIT ERV7 Kette. Können wir auch hier nochmal nach vorne schauen. Und da haben wir auch das Sita Ritze. Genau, ihr seht, das wurde auch schon auf jeden Fall benutzt. Ja, also das ganze Kettenkit war auf jeden Fall schon vorher dran. Genau, das Bike war auch schon einige Male bei uns.
hat jetzt aber dann im Prinzip das ganze Upgrade bekommen, damit sie auch würdig für eine schöne Edition ist. Kommen wir zur Auspuffanlage. Und zwar ist es die Auspuffanlage von Spark. Es ist die Grid-O Komplettanlage in Titan. Also wir haben hier wirklich eine komplette Titananlage. Ich schaue mal, ob ich hier unten reinfilmen kann, damit ihr es so ein bisschen besser seht. Ich gehe mal kurz auf die andere Seite. Schauen wir mal, ob wir es hier nochmal ein bisschen besser drauf kriegen. Ah ja, da sieht man es doch richtig geil. Hier auch mit den Schweißnähten. Ja, also komplette Titananlage bis eben vor und auch hier hinten beim Krümmer. Das ist alles die Spark-Anlage und hier mit den Grid-O-Dämpfern. Ja, hier habt ihr auf jeden Fall nochmal die Sicht von hinten. Ja, und ich weiß, die einen oder anderen von euch wollen natürlich diese Anlage hören. Und ich würde sagen, dazu betätigen wir auch gleich mal hier den Knopf, den Kill-Switch-Button, den wir vorher schon gesehen haben. So. Und dann genießt einfach mal den Sound von der schönen Auspuffanlage. Ist jetzt hier ein Kaltstart. Genau, ich werde ein bisschen warten, bis sie warm ist. Und dann gebe ich euch noch mal ein paar lautere Gasstöße, damit ihr das auch noch mal gehört habt. Genau, aber jetzt genießt es erstmal. Hier mal die Tropfkupplung. So, ich lasse jetzt warm laufen und dann geben wir ein bisschen Gas. So, die ist jetzt warm gelaufen, jetzt genießt den Sound. Ihr habt den Sound gehört. Oh mein Gott, wie krass, hört die sich bitte an. Ja, wunderschöner Sound. Jetzt steht sie hier zum Schluss nochmal in der Sonne. Das heißt, ihr könnt auch die Folie nochmal hier in der Sonne sehen. Ja, ich gehe hier nochmal ein bisschen davor, damit ihr es richtig seht. Oh, wunderschön. Ich würde sagen, ich gehe jetzt nochmal 360 Grad ums Bike rum. Dafür stelle ich nochmal die Kamera kurz um. Einen Moment. So, also ich gehe nochmal 360 Grad rum, damit ihr nochmal aus jedem Blickwinkel hier die Giulia gesehen habt. Jetzt mit der Sonne natürlich wunderschön. Ja, ist leider so immer noch so ein bisschen eine Wintersonne. Das heißt, die ist hier noch so ein bisschen orange, wie ihr hier sehen könnt, auf dem Boden. Aber ja, schaut es euch einfach an. Wunderschön. Ihr könnt ja gerne mal in die Kommentare schreiben, ob ihr sagt, hey, das oder das fehlt vielleicht noch beim Bike. Oder ob ihr sagt, hey, die ist einfach perfekt. Schreibt es gerne in die Kommentare, was ihr zum Bike sagt. Würde mich auf jeden Fall sehr, sehr interessieren. Ja, wie ihr die hübsche Giulia hier findet. Oh, wunderschön. Und das war's dann auch schon mit dem Video. Ich hoffe, euch hat es auf jeden Fall gefallen. Falls ja, gebt auf jeden Fall einen Daumen nach oben. Falls ihr irgendwelche Fragen habt zu Detailen oder zu irgendwas anderem hier von der Giulia, dann schreibt es auf jeden Fall in die Kommentare. So, ich würde sagen, wir sehen uns beim nächsten Video. Danke fürs Zuschauen. Ciao, ciao.